Wir haben häufiger die Anfrage bekommen, wie viel wir für unsere Weltreise bezahlt haben. Diese Frage werden wir in dem Video beantworten. Wir zeigen euch, wie viel wir pro Land ausgegeben haben und setzen es am Ende im Vergleich zu den Ausgaben für den gleichen Zeitraum in Deutschland. Die Kosten einer Weltreise sind total individuell. Sie können immer günstiger, aber auf jeden Fall viel teurer sein als unsere. Und das soll jetzt hier keine Allgemeingültigkeit haben, sondern einfach als kleine Inspiration dienen. Wir hatten ein begrenztes Budget für unsere Reise, daher mussten wir am Ende jedes Monats wissen, wie viel Geld wir noch übrig haben, da wir auch nur ein One-Way-Ticket hatten. Also wir wussten nicht, wie lange unsere Reise geht und wo sie enden wird. Deswegen haben wir in unsere digitale Reisekasse alle Ausgaben centgenau eingetragen und können euch deswegen jetzt ganz transparent sagen, wie viel wir ausgegeben haben. In dem Video sind die Preise pro Person genannt. Dieses Video wird gesponsert von The World is Yours. Das ist ein Rubbel-Weltkartenhersteller. Die Karte ist auf Deutsch und made in Germany und mit im Lieferumfang ist dieser besonders coole Rubbelstift, mit dem man ganz wunderbar die Ländergrenzen ausrubbeln kann. Mit dabei ist auch noch ein weiterer Gegenstand. Dieses wunderschöne dieser Rubbelchip, der für größere Länder geeignet ist. Der ist auch noch mit dabei. Jeder Kontinent hat seinen eigenen Farbton bekommen und die Länder auf dem Kontinent sind mit unterschiedlichen Farbstufen voneinander abgegrenzt, sodass man jedes Land gut vom Nachbarland unterscheiden kann. Das alles kommt in dieser echt hübschen Geschenkverpackung. Das Einzige, was vielleicht noch fehlt, ist eine Schleife drum. Wenn ihr auch den Nebel auf dieser Weltkarte lichten wollt, freuen wir uns, wenn ihr die Karte über den Link in unserer Videobeschreibung kauft. Damit unterstützt ihr uns, ohne dass ihr mehr für das Produkt zahlt und wir können noch besseren Content bringen. Danke dafür. Wir haben uns für den Start unserer Weltreise eines der teuersten Länder ausgewählt, Norwegen. Aber es wurde eines der günstigsten. Wir sind nach Norwegen geflogen, das waren 100 € pro Person. Bei den Unterkünften waren wir nicht kleinlich. Wir haben uns keine 5-Sterne-Unterkunft ausgesucht, sondern unzählige Sterne. Und zwar waren wir die fast 4 Monate in Norwegen mehr als die Hälfte auf Trekking-Tour und haben damit einiges an Unterkunftskosten natürlich gespart. 2 Nächte haben wir in Airbnb verbracht, was uns dann 35 € pro Person für die gesamte Zeit in Norwegen gekostet hat. Wir haben uns immer in den lokalen Supermärkten eingedeckt für mehrwöchige Trekking-Touren. Dabei mussten wir aber immer abwägen, mehr Essen, mehr Gewicht würde bedeuten, dass wir langsamer vorwärts kommen. Insgesamt haben wir für Norwegen 203 € pro Person ausgegeben. Wir haben unsere Trekking-Tour ohne Auto gestartet, weil wir so viel wie möglich zu Fuß unterwegs sein wollten. Gelegentlich sind wir dann auch mit dem Bus und der Bahn unterwegs gewesen, sogar einmal per Anhalter. Oder zweimal? Ich glaube einmal. Das Ganze hat uns 88,50 € pro Person gekostet. Neben den Trekking-Touren haben wir via Work and Travel gearbeitet. Insgesamt haben wir dafür 31 € pro Person ausgegeben. Wie sich die zusammensetzen ist, wir mussten eine Gebühr für die Plattform bezahlen und bei einer Familie haben wir uns an den laufenden Kosten beteiligt. Und das Schöne dabei an der ganzen Sache ist, wir haben echt viele nette Menschen kennengelernt, die uns auch in der einen oder anderen Situation ausgeholfen haben. Die Prepaid-Karte haben wir aus Deutschland mitgebracht und haben ordentlich Datenvolumen gebraucht, da wir die ganzen Videos während unseren Trekking-Touren hochgeladen haben, teilweise mit ausgestrecktem Arm, um Internet zu haben. Insgesamt haben wir für Telefon und Internet 17,50 € pro Person bezahlt. Obwohl Norwegen so ein teures Land ist, haben wir durch die Trekking-Touren und Work and Travel relativ geringe Ausgaben gehabt. Für 115 Tage Norwegen haben wir 475 € pro Person bezahlt. Das sind 4,13 € am Tag. In Europa kündigte sich der Winter an und wir sind ins Warme geflohen, und zwar nach Thailand. Der Flug nach Thailand und weiter nach Surat Thani hat uns insgesamt 286 € pro Person gekostet. In Thailand waren wir 2 Wochen Work and Travel unterwegs auf einer Farm im Dschungel. Damit waren Essen und Unterkunft gedeckt und wir haben gleichzeitig noch Einblicke in die Kultur bekommen, in das Alltagsleben der Menschen und wurden dann auch noch zu einer Beerdigung eingeladen. Danach blieben uns ungefähr noch 2 Wochen für eine Unterkunft übrig. Wir hatten es
versucht, wie andere Reisende oder Blogger zu machen, die wir kennengelernt haben, dass wir kurz auf knapp eine Unterkunft buchen, aber bei uns hat das irgendwie nie geklappt. Wir standen dann manchmal ein bisschen in der Dunkelheit da und haben irgendwo was gesucht, aber irgendwie nicht gefunden. Aber die schöne Zeit haben wir auf Koh Yao neu verbracht und haben für die 2 Wochen 88,50 Euro pro Person bezahlt. In Thailand haben wir uns hauptsächlich von Pad-Thai und tropischem Obst ernährt, was wir auf den lokalen Märkten oder in verschiedenen Warungs gefunden haben. Das hat uns 65,50 Euro pro Person gekostet. Sonstige Kosten für uns waren zum Beispiel Telefon, Automatengebühr. Wir brauchten eine neue Festplatte, weil wir so viel Filmmaterial hatten, Geschenke und Kleidung. Das hat uns gesamt 62,50 Euro pro Person gekostet. Da wir in Thailand nicht mehr so viel zu Fuß unterwegs waren, war das Motorrad unsere neue Unabhängigkeit. Zusätzlich sind wir noch häufiger mit dem Bus gefahren oder mit der Fähre. Da sind in Thailand auch einige Kosten entstanden, weil wir für die Drohnengenehmigung häufiger von A nach B mussten. Und mit dem Nachtzug sind wir dann weiter nach Malaysia gefahren. Insgesamt waren es dann 122,50 Euro pro Person. Für 27 Tage haben wir 625 Euro pro Person ausgegeben. Das sind 23,15 Euro pro Tag. Der höhere Preis kommt zustande aufgrund der Flugreise von Europa nach Thailand. In Malaysia waren wir 24 Tage und sind kein einziges Mal geflogen, worüber sich unsere Reisekasse sehr gefreut hat. Wir sind mit Bus, Taxi, Grab und dem Motorrad viel unterwegs gewesen. Da haben wir insgesamt 37 Euro pro Person gezahlt. Wir waren die meiste Zeit auf Langkawi unterwegs. Eigentlich hatten wir dort auch Work and Travel geplant, waren dann aber zu K.O., sodass wir die Insel mit dem Motorrad selbst erkundet haben. Für die Unterkünfte haben wir insgesamt 107 Euro pro Person bezahlt und haben die meisten Unterkünfte direkt via Booking.com gebucht. Das hat einfach den Vorteil gehabt, da die Besitzer, die ihre Preise häufig vor Ort doch teurer angeboten hatten, als sie im Internet waren. Daher kam die App sehr häufig zum Einsatz. Für Nahrungsmittel haben wir in Malaysia 117,50 Euro pro Person bezahlt. Das meiste davon war Essen auf den Night Markets und lokales Food, das wir dort wirklich tonnenweise gekauft haben. Für sonstige Kosten haben wir diesmal 68,60 Euro pro Person ausgegeben. Die haben sich zusammengesetzt, aus dass wir unsere Kamera gewässert haben. Also brauchten wir Werkzeug. Unsere Drohne hatte einen Transportschaden, also mussten wir Kleber kaufen gehen. Wir haben Tigerbalsam gebraucht, da wir die 8000 Stufen vom Gunung Raya hoch und wieder runter gelaufen sind. Also es sind so Kleinigkeiten, so Regenponcho, Telefon und Internet und so weiter und so fort. 24 Tage Malaysia haben uns 330,60 Euro pro Person gekostet. Das sind 13,76 Euro am Tag. In Indonesien waren wir 29 Tage gewesen und aufgrund der Größe des Landes und aus den vielen kleinen Inseln, aus das es besteht, haben wir mehr Geld fürs Fliegen ausgegeben. Wir sind nach Zentraljava geflogen, anschließend nach Sulawesi und dann auf die kleine Insel Wakatobi und haben insgesamt fürs Fliegen 181 Euro pro Person ausgegeben. Wir waren mit dem Zug unterwegs, mit Grab, mit der Fähre und mit Ojek und dem Motorrad. In größeren Städten und auf größeren Inseln gab es Grab und je kleiner die Insel wurde, war irgendwann nur noch das Ojek verfügbar, sodass wir insgesamt 62 Euro für die Fortbewegungsmittel gezahlt haben. Für Unterkünfte haben wir insgesamt 164 Euro pro Person ausgegeben, hatten auch nochmal versucht, auf gut Glück direkt vor Ort ohne Anmeldung zu buchen. Hat leider auch nicht geklappt, war wieder voll ausgebucht gewesen, aber Booking.com und Airbnb haben uns vor Ort weitergeholfen. Was die Nahrungsmittel angeht, waren wir wieder viel auf den lokalen Märkten und in den Warungs unterwegs. Wir haben nie ein Restaurant besucht, sondern sind auch in den großen Städten immer dorthin, wo die meisten Einheimischen waren, weil wir wussten, dort gibt es das beste asiatische Essen. Denn amerikanisches und europäisches Essen könnten wir auch zu Hause essen. Insgesamt haben wir 66,50 Euro für Nahrungsmittel ausgegeben, wobei davon 2/3 für Ausgaben auf den lokalen Märkten waren. Die sonstigen Kosten haben in Indonesien uns 73 Euro pro Person gekostet. Dazu gehörte unter anderem die Drohnenerlaubnis, um über Tempel zu fliegen, Automatengebühren, Telefon und Internet. Wir haben auch mal eine Schnorcheltour gemacht und wir waren tauchen gewesen. Wo ich das erste Mal Haie gesehen habe. Indonesien war eins der schönsten Länder auf unserer Reise. Wir würden definitiv nächstes Mal das 90-Tage-Visum wählen, um einfach mehr Zeit zu haben, das Land zu entdecken. Insgesamt hat uns Indonesien 546,50 Euro pro Person gekostet. Das waren 18,84 Euro pro Tag. Zu diesem Zeitpunkt haben wir die freudige Nachricht erhalten, dass mein Bruder heiraten wird. Und das wollten wir uns natürlich nicht entgehen lassen. Daher wussten wir, unsere Reise wird nur noch 3 Monate dauern. Und das hatte dann zur Folge, dass Ozeanien von unserer Bucketliste geflogen ist. Und so ging es wieder nach Thailand.
Und die Preise sind auch ähnlich wie das erste Mal in Thailand gewesen. Aber wir waren auf der Flucht vor dem Monsun, wollten nach Myanmar. Doch wegen der schwierigen Drohnengenehmigungen sind wir dann doch nicht nach Myanmar, sondern nach Thailand. In Thailand waren wir überdies auch noch 2 Wochen krank gewesen, hatten dann glücklicherweise in einer Unterkunft auch eine eigene Küche, wo wir dann selber kochen konnten. Für 29 Tage Thailand haben wir insgesamt 411,50 € ausgegeben. Das sind 14,19 € pro Person pro Tag. Man sieht, wir waren krank und nicht ganz so aktiv. Da unser Visa für Thailand ausgelaufen ist, ging es für uns weiter nach Malaysia für 13 Tage. Wir haben die Zeit dort genutzt, um zum einen die Reise in das letzte Land unserer Weltreise vorzubereiten, was die ganzen Dokumente anging. Und zum anderen hatten wir die Möglichkeit, das Gesundheitszentrum Annan zu besuchen. Übrigens, der Grab-Fahrer kannte das Gesundheitszentrum selber nicht und war dann so begeistert davon, dass er uns die Fahrt dorthin geschenkt hat. Insgesamt haben wir für 13 Tage in Malaysia 237 € pro Person bezahlt. Das sind 18,22 € am Tag. Die 13 Tage in Malaysia war das einzige Mal, dass wir auf unserer Weltreise relativ lang in einer Millionenstadt unterwegs waren, in Kuala Lumpur, wo wir das nächste Mal wirklich darauf verzichten könnten, weil vieles auch teurer dort ist und das Reisen uns in der Großstadt nicht ganz so viel Freude macht wie in den ländlicheren, einfacheren Gebieten. Anschließend ging es für uns weiter nach Vietnam. Wir sind mit dem Flugzeug nach Ho Chi Minh City geflogen und anschließend weiter nach Dong Ha für 99,50 € pro Person. Wir haben auf diversen Reiseblogs gelesen, dass das Zugfahren in Vietnam besonders schön sein soll. Deswegen haben wir das Land zu 2/3 mit dem Zug bereist. Haben dann aber für uns festgestellt, dass wir lieber mittendrin sind, als uns das Ganze durch eine Glasscheibe anzuschauen. Ansonsten waren wir noch viel mit dem Bus, mit Grab und mit dem Motorrad unterwegs. Bei dem Bus war es häufig so, dass uns von der Unterkunft her irgendein Touri-Shuttle-Bus oder ein privates Taxi angeboten wurde. Wir haben aber stets die einfache Local-Variante bevorzugt, bei der auch Tiere transportiert werden. Insgesamt waren das dann 52,50 € pro Person. Wir haben Unterkünfte gebucht, bei denen ein Motorrad mit dabei war oder zur Option stand, da in ländlichen Regionen in Vietnam wenig oder schlecht Englisch verstanden wird. Insgesamt haben wir 145,50 € pro Person für Unterkünfte bezahlt. Das Essen in Vietnam war für uns eine kleine Herausforderung, da auf der Speisekarte dort neben Insekten auch für uns Haustiere und andere kleine Nagetiere stehen. Daher waren wir viel auf den Märkten unterwegs, um uns das Essen selber zu holen und dann in den Unterkünften zu kochen. Da sind 3/4 unserer Ausgaben hingeflossen. Insgesamt haben wir 98,50 € fürs Essen pro Person ausgegeben. Für diverse und sonstige Ausgaben haben wir 60,50 € pro Person ausgegeben. Darunter sind gefallen Parkgebühren, Eintrittsgebühren, wie zum Beispiel in die Höhlen, in die Tunnel oder wo waren wir denn noch gewesen? Ich glaube, das war's. Bootsfahrt. Bootsfahrten waren noch dabei, stimmt. Es waren Visagebühren dabei und, das übliche Telefon, Internet und Waschen. Die 28 Tage in Vietnam haben uns 456,50 € pro Person gekostet. Das sind 16,31 € am Tag. Vietnam war ein super schönes Land, vor allem der Norden hat uns kulturell und auch landschaftlich sehr angesprochen. Kommen wir zu den Gesamtausgaben unserer Weltreise. Wir haben für 265 Tage 3.405,13 € 52 Cent bezahlt. Und das vergleichen wir jetzt mit 265 Tage Leben in Deutschland. Wir stellen die einzelnen Kosten wie auf der Weltreise wieder in Kategorien dar. Die Preise haben wir errechnet aus eigenen Erfahrungen und verglichen mit statistischen Werten zu den Lebenskosten innerhalb von Deutschland. Wir kommen zur ersten Kategorie, das Fliegen. Das fällt jetzt in unserem Bereich weg, weil wir in Deutschland so gut wie nicht fliegen. Für Nahrungsmittel haben wir 210 € pro Person einkalkuliert. Essen gehen ist ja gerade etwas schwieriger. Dann der nächste Punkt mit Diverses, dazu zählt dann Telefon und Internet. Das haben wir mit 30 € pro Person kalkuliert und sonstige Dinge wie Gesundheit, Waren und Dienstleistungen mit 70 € pro Person. Für Hobbytechnik, Kleidung und sonstige Ausgaben kommen nochmal 185 € pro Person dazu. Urlaub haben wir jetzt nicht berücksichtigt, da wir auf der Weltreise auch keinen Urlaub gemacht haben. Ja. Da wir in einer Stadt leben, kalkulieren wir für Transportmittel derzeit 90 €. Warum? Das Auto wird nicht so häufiger gebraucht. Bus und Bahn sind seltener im Einsatz. Häufiger kommt das Fahrrad zum Einsatz. Für eine Standard-3-Zimmer-Wohnung in einer Großstadt inklusive GEZ, Strom, Heizung und anderen Nebenkosten
haben wir 495,50 Euro pro Person kalkuliert. Kommen wir zu dem Fazit, wie viel wir für 30 Tage Deutschland grob kalkulieren würden. Wir sind dabei auf 1080,50 Euro pro Person gekommen. Das sind 36,02 Euro pro Tag. Das heißt, für 265 Tage hätten wir in Deutschland 9.545,30 Euro pro Person ausgegeben. Das ist ja alles schön und gut, aber was bedeutet das jetzt für dich? In erster Linie sind das jetzt alles erstmal nur Zahlen. Und es sind auch unsere Zahlen. Das ist das, was wir auf unserer Weltreise ausgegeben haben oder was wir in Deutschland einkalkuliert hätten. Manche Menschen brauchen mehr, manche Menschen brauchen noch viel weniger. Und das ist auch völlig in Ordnung so. Wir möchten mit diesem Video einfach zeigen, dass eine Langzeitreise möglich ist, je nachdem, welche Ansprüche, Bedürfnisse und Wünsche man hat. Und dass es möglich ist, auch wenn man nicht das große Startkapital dafür hat.